Hoi zusammen, das ist der Crunk Cletus oder der Chris. Hoffentlich alles klar bei euch. Mir geht's ganz okay. Danke der Nachfrage. Wir lösen natürlich bei diesem Video das Gewinnspiel auf. Und gleichzeitig möchte ich euch aber noch auf zwei, drei andere Sachen hinweisen. Und zwar, wie ihr jetzt hier seht, in den nächsten 2, 3, 4, 5 Wochen werde ich vermutlich 900 Abonnenten erreichen. Ich werde hier kein Special machen, weil es wird bei 1000 ganz sicher eins geben. Aber ich nehme die 900 Abonnenten doch als Grund, beim Gewinnspiel dann noch ein bisschen etwas draufzulegen. Ich möchte mich natürlich jetzt schon für die Unterstützung bei euch ja, bedanken, wie immer. Und die 1000, die ich mal als Traum hatte zu erreichen, die sind in greifbarer Nähe. Darum weiter schön abonnieren, die, die Bock haben. Und sonst braucht niemand. Ich möchte ja wirklich eigentlich nur Leute haben, die es auch Spass macht, zu sehen, was bei Crown läuft, und ein bisschen zu hören. Und darum soll sich auch niemand gezwungen fühlen, zu abonnieren. Ihr könnt es, ja. Also. Was ich, bevor wir es auflösen, noch möchte zeigen, ist kurz der Screech. Er hat jetzt ein 100 Abo-Special gemacht, ist mittlerweile schon bei 123, Hut ab. Und bei ihm könnt ihr auch etwas gewinnen. Also ich empfehle euch ganz herzlich, hier in sein Video reinzuschauen. Den Link seht ihr auch hier in der Beschreibung. Er ist auch in meiner Box hier verlinkt, oder auf der Crown-Seite besser gesagt, so wie alle anderen auch. Schaut rein beim Screech, könnt ihr etwas gewinnen, ein gutes Video. Auch der Janschi hat ein kleines Bilaum. Er hat mittlerweile 216, hat ein 200 Abonnenten-Special gemacht und gleichzeitig auch einen Rückblick auf das 2012. Ganz eine tolle Sache, hat richtig viel Zeit investiert. Und ich empfehle euch wirklich, schaut euch auch das an. Es ist ganz ein tolles Video. Hut ab, Janschi. Also schöne Leistung von diesen Jungs. Only Swiss HD hat jetzt auch 100 erreicht. Auch dort gratulieren. Und ja, im Giant geht es auch vorwärts. Freut mich immer wieder, etwas Walliser Deutsch aus Kero. Und der Swissy Boy hat jetzt auch 300, he? Unser YouTube-Rebell. Ja, das läuft gut. Block ist noch bei 16 Mal dümpeln, aber der wird das schon noch ein bisschen pushen, wenn er will. Also jetzt wollte ich euch nicht mehr länger auf die Folter spannen. Und wie der Howie und auch der Giant empfohlen haben, dass sie doch ein Gewinnspiel so machen, bin ich hier auf den Super Anton gestoßen mit dem Auslosen-Ding. Und das sind jetzt alle Namen, die ich aufgeschrieben habe. Das sind ein bisschen über 30. Und die Sache ist jetzt die. Wir machen das jetzt folgendermaßen. Ich habe ja gesagt, es gibt ein Far Cry 3, das, was ich zu viel habe bekommen zum Alienware Laptop. Aber weil wir jetzt gerade 900 Abonnenten erreichen, möchte ich eigentlich noch zwei mehr von euch beschenken. Das heisst, ich lasse im Gesamten 3 Far Cry 3 raus. 3-3, das passt doch. Und möchte ich jetzt hier gerade auslosen. Darum würde ich sagen, der erste lassen wir durch, auslosen. Also gut, gratuliere am Neon Killer. He? Das ist in dem Fall der erste. Ich tue mir das schnell rauskopieren. Das schnell hier rein. Und dann hier oben geschwind rauslöschen, damit ich ihn dann nicht mehr auswähle. Das wäre auch komisch. Also ich habe diesen Gewinner auslosen Tool ein paar Mal getestet, das scheint zu funktionieren. Der Kevin Live 99, hey, gratuliere! Ganz geil, ganz geil. Du bist ja auch schön am Ziehen mit dem Channel. Und ja, das Game wird dir hoffentlich Freude bereiten. Jetzt die hier noch schnell. Was willst du mir jetzt verziggern? Hier auch noch schnell rauslöschen, genau. So. Und ja, jetzt wäre nur der dritte und letzte, wo es Far Cry 3 wird gewinnen. Okay, der Coolmaster 32, gute Sache. Ihr seht, es ist alles mit rechten Dingen zugegangen. Ich habe hier niemanden bevorzugt, es haben sich auch Leute von Crown gemeldet. Da ist wirklich jeder mit gleichen Chancen unterwegs gewesen. Und darum, wie gesagt, Gratulation an die Gewinner, der Neon Killer, der Kevin Live und der Cooler Master. Tut doch schnell mit mir Kontakt aufnehmen, am besten über YouTube, und dann können wir das klären. Wer jetzt genau was wie bekommt. Der, der sich zuerst meldet, kann er wählen, ob er das Game zugeschickt will bekommen oder eben eins mit einem Steam-Code. Und wenn das zugeschickte Game übrig weg ist, bleiben dann halt nur noch die Steam-Codes übrig, die ich euch da auch zukomme. Details können wir anschauen. Und für all die, die jetzt ein bisschen traurig sind, die auch gerne etwas gewonnen hätten, machen euch keinen Kopf. Es wird nicht das letzte Gewinnspiel sein, das ich mache. Ich habe mir hier ein paar Sachen überlegt fürs neue Jahr und möchte jetzt definitiv auch ein bisschen etwas an euch zurückgeben, weil ihr mich doch immer wieder unterstützt habt. Gute Kommentare. Ja. 2012 war definitiv ein spezielles Jahr gewesen. 2013 starten wir jetzt mal mit ein paar Geschenken. Das wäre es eigentlich jetzt von diesem Video. Und noch eine herzliche Gratulation den Gewinner und Respekt, dass so viel überhaupt haben mitgemacht und so viel Interesse zeigt. Ich tue jetzt noch, während das Video am Rendern und Aufladen ist, jeder von euch einen Kommentar beantworten. Es hat ja noch ein paar Fragen gegeben wegen dem Laptop und so. Und die, was interessiert, denen schreibe ich das Zeug auch. Ja, hey, macht's gut. Und ein schönes Weekend. Ciao zusammen.